Der rechte Barbier. Und soll ich nach Philisterart mir Kinn und Wange putzen? So will ich meinen langen Bart den letzten Tag noch nutzen. Ja, ärgerlich wie ich nun bin, vor meinem Groll, vor meinem Kinn soll mancher noch erzittern. Holla, Herr Wirt! Mein Pferd macht fort! Ihm wird der Hafer fromm. Habt ihr Barbierer hier am Ort? Lasst gleich den Rechten kommen. Wald aus, Wald ein, verfluchtes Land. Ich ritt die Kreuz und quer und fand doch nirgends noch den Rechten. Tritt her, Bartputzer, aufgeschaut. Du sollst den Bart mir kratzen. Doch kitzlig sehr ist meine Haut. Ich biete 100 Batzen. Nur machst du nicht die Sache gut und fließt ein einziges Tröpflein Blut, fährt dir mein Dolch ins Herze. Das spitze, kalte Eisen sah man auf dem Tische blitzen und dem verwünschten Ding gar nah auf seinem Schemel sitzen, den grimmigen, schwarzbehaarten Mann im schwarzen, kurzen Wams, woran noch schwärzere Troddeln hingen. Dem Meister wird's zu grausig fast. Er will die Messer wetzen. Er sieht den Dolch, er sieht den Gast. Es packt ihn das Entsetzen. Er zittert wie das Espenlaub. Er macht sich plötzlich aus dem Staub und sendet den Gesellen. 100 Batzen, mein Gebot, falls du die Kunst besitzest. Doch merk es dir, ich stech dich tot, so du die Haut mir ritzest. Und der Gesell? Den Teufel auch! Das ist des Landes nicht der Brauch! Er läuft und schickt den Jungen. Bist du der rechte, kleiner Molch? Frisch auf, fang an zu schaben. Hier ist das Geld, hier ist der Dolch. Das beides ist zu haben. Und schneidest, ritzest du mich bloß, so geb ich dir den Gnadenstoß, du wärest nicht der Erste. Der Junge denkt der Batzen, druckst nicht lang und ruft verwegen, nur still gesessen, nicht gemuckst, Gott gebe euch seinen Segen. Er seift ihn ein, ganz unverdutzt, er wetzt, er stutzt, er kratzt, er putzt, Gottlob, nun seid ihr fertig. Nimm, kleiner Knirps, dein Geld nur hin, du bist ein wahrer Teufel. Kein anderer mochte den Gewinn, du hegtest keinen Zweifel. Es kam das Zittern dich nicht an, und wenn ein Tröpflein Blutes ran, so starr ich dich doch nieder. Ei, guter Herr, so stand es nicht, ich hielt euch an der Kehle. Verzucktet ihr nur das Gesicht und ging der Schnitt mir fehle, so ließ ich euch dazu nicht Zeit. Entschlossen war ich und bereit, die Kehle euch abzuschneiden. So, so, ein ganz verwünschter Spaß. Dem Herrn ward's unbehäglich. Er wurde auf einmal leichenblass und zitterte nachträglich. So, so, das hatte ich nicht bedacht. Doch hat es Gott noch gut gemacht. Ich will's mir aber merken.